Dies Herz schlägt, es vergeht fast keine Stunde am Tag, wo dein Traum in dir wächst und dir keine Ruhe lässt. Drum steh auf und komm mit, mach mit uns den Schritt. Komm, wir können schweben, wie du Hey zusammen, ich bin der Remo Forrer und ich bin das Gesicht von Say Hi 2023. Richtig an. Wenn wir tanzen, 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 du und ich, spürst du die Energie. Als ich angefangen habe mit Musik früher, hat es immer wieder mal Leute gegeben, die ein bisschen darüber gelacht haben. Aber ich habe immer weitergemacht und habe meine Ziele immer nie aus den Augen verloren. Ja, wir fliegen, wir fliegen, wir fliegen los. Und wir tanzen, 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 du und ich. Bei Say Hi 2023 mache ich mit, weil ich es eine coole Sache finde und sehr wichtig, dass man sich für seine Träume einsetzt und auch nicht muss schämen und auch wenn andere Leute sagen, hey, ist vielleicht nicht so cool oder darüber lachen, nicht auf die hören, sondern seinen eigenen Weg gehen. Ob die Welt Tanz auch du mit und schick uns dein Tanzvideo ein auf srfkids.ch. Sind da, stehen für